شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على عبده ورسوله وخليله وأمينه على وحيه نبينا محمد بن عبد الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Willkommen zurück, meine ehrenwerten Geschwister im Islam. Ich hoffe, dass ihr alle gesund seid und bei starkem Iman. In meiner heutigen Ramadan-Spezialserie werden wir eine weitere sehr wichtige Rechtsfrage besprechen und erläutern, inshallah. Da viele von uns davon betroffen sind oder Familienangehörige, Verwandte oder Freunde kennen, die davon betroffen sind. Jeder von uns war mal krank und weiß, dass die Krankheiten und Schmerzen vielfältig und unterschiedlich sein können. Und genau deswegen ist es für uns Muslime sehr wichtig zu wissen, welche Art von Krankheit und Schmerz einem erlaubt, das Fasten unterlassen zu dürfen und welche eben nicht. Die folgende Aussage Allahs, Tabarak wa Ta'ala, ist dabei sehr wichtig. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ. Wer von euch jedoch krank ist oder sich auf einer Reise befindet, der soll eine gleiche Anzahl von anderen Tagen fasten. In dieser Ayah wird klar und deutlich erwähnt, dass der Kranke und der Reisende die nicht gefasteten Tage zu einer späteren Zeit einfach nachfasten müssen. In manchen Büchern der islamischen Rechtslehre findet man vor, wie einige Rechtsgelehrte die Definition einer Situation, die einem erlaubt, das Fasten zu brechen, versuchen zu definieren. Es werden beispielsweise folgende Definitionen genannt. Erstens, wenn man nicht mehr ohne Hilfe aufstehen kann. Zweitens, wenn man nicht mehr ohne Hilfe alleine laufen kann. Drittens, wenn man nur noch bettlägerig ist und so weiter. Die korrekte Definition nach der Mehrheit der Gelehrten ist jedoch nicht vom Erscheinungsbild des Menschen abhängig, sondern von den Eigenschaften dieser Krankheit oder diesen Schmerzen und ihren Auswirkungen auf den Menschen. Die Ulama unterteilen den Zustand eines Kranken in 3 Hauptsituationen. In der ersten Situation beeinträchtigt das Fasten ihn nicht oder kaum. Wenn es sich um leichte Schmerzen handelt, wie Schmerzen am Fuß, am Finger, am Zahn, leichtes Fieber, leichte Kopfschmerzen und so weiter. Trotz diesen leichten Schmerzen kann man seinen Verpflichtungen weiterhin nachgehen und einkaufen und so weiter. In diesem Fall darf man nach den mehrheitlichen Gelehrten, und alle 4 Imame der Rechtsschulen sind eingeschlossen, das Fasten deswegen nicht unterlassen. Das Fasten deswegen nicht unterlassen. Fast keiner von uns ist befreit von irgendwelchen leichten Beschwerden und Schmerzen, deswegen wird dem keine Beachtung geschenkt. In der zweiten Situation fällt es einem schwer zu fasten, ja, und man ist in Bedrängnis, aber das Fasten ist nicht gefährlich. Wenn ihr gleich die dritte Situation euch gleich anhört, könnt ihr die zweite Situation inshallah besser verstehen. Die Rechtsgelehrten zitieren folgende Fälle unter Situation Nummer 2. Erstens, wenn das Fasten Grund dafür wird, dass die Genesung, die Heilung sich verspätet. Die Ursache der Verspätung könnte sein, dass sein Körper Nahrung und Wasser braucht oder seine Medikamente zu ihren gewöhnlichen Zeiten. Fall Nummer 2, wenn das Fasten zu einer Erschwernis und zu einer Bedrängnis führt, das für gewöhnlich nicht üblich ist. Hier geht es darum, dass die Kopfschmerzen, die er beispielsweise jetzt hat, nicht gewöhnlich, die sind, die er immer mal ab und zu hat. Diesmal sind die viel stärker. Als Imam Ahmed rahimahullah bezüglich Fieber gefragt wurde, ob es einer Person erlaubt sei, aufgrund dessen das Fasten zu brechen, antwortete er ja. Welche Sache ist denn stärker schädlich als das Fieber? Also welche Sache ist denn schädlicher als das Fieber? Wenn also jemand Fieber hat, so ist er entschuldigt und kann sein Fasten pausieren. Fall Nummer 3. Wenn das Fasten Grund für seine Erkrankung wird. Wir haben jetzt im Fall Nummer 3 nicht, wie im Fall Nummer 1 und 2, die Verspätung der Genesung, und wir haben nicht eine Erschwernis und eine Bedrängnis, die nicht üblich ist, sondern es ist sogar ein Grund dafür,
dass wir uns erkranken. Also das Fasten ist ein Grund dafür, dass wir uns erkranken. Also wenn man weiß, dass man in der momentanen Situation aufgrund des Fastens an einer Krankheit erkranken könnte und die Krankheit dadurch sogar zunehmen könnte, dann ist man auch entschuldigt und kann das Fasten pausieren. Jemand muss genau zum Sahur eine Tablette nehmen, die sehr wichtig ist für seine Gesundheit. Sollte er jetzt Sahur verschlafen und den ganzen Tag einfach fasten, befürchtet er, dass er dadurch gesundheitlichen Schaden erleiden könnte oder dass seine Krankheit zurückkehrt und so weiter. Auch in diesem Fall darf er das Fasten brechen und diesen Tag dann nachholen. Abschließend als Fall Nummer 4 wird erwähnt, wenn das Fasten seine Krankheit und die Intensität seiner Schmerzen stärkt. In all diesen eben erwähnten Fällen ist es Sunnah und besser, das Fasten zu unterlassen. Fastet man dennoch, so ist die Tat verpönt, aber das Fasten ist dennoch gültig nach der korrekten Ansicht. Und dies umschließt wieder alle 4 Imame der Rechtsschulen. In der dritten Situation, liebe Geschwister, ist das Fasten gefährlich und würde zu Verletzungen oder Störungen der Funktion eines Organs oder Körperglieds führen oder sogar zum Tod. Wenn ein Arzt beispielsweise zu einem herzkranken Patienten sagt, das Fasten könnte dazu führen, dass sie einen Herzstillstand erleiden. Oder wenn ein Arzt einem Dialysepatienten sagt, das Fasten könnte zu einem kompletten Nierenversagen führen und so weiter, so muss er in diesem Fall das Fasten unterlassen, ansonsten sündigt er. Denn Allah subhanahu wa ta'ala sagt, وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ ila tahluka, und stürzt euch nicht mit eigener Hand ins Verderben. Und der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam sagte, la darara wa la dirar, kein Schaden und auch kein gegenseitiges Schädigen. Dieser Hadith ist nicht nur ein Beleg dafür, anderen keinen Schaden hinzuzufügen, sondern auch sich selbst nicht. Eine weitere wichtige Angelegenheit ist die Frage, wer beurteilt und bestimmt die Situationen? Manchmal weiß man vielleicht nicht ganz genau, in welcher Kategorie man sich befindet. Kurz und bündig, liebe Geschwister, nur der Betroffene selbst oder ein Arzt schätzen die Situation ein und bestimmen diese. Bei den betroffenen Personen ist anzumerken, dass die Mitte und Allgemeinheit der Gesellschaft maßgebend dafür sind. Nicht jene, die übertreiben und jede kleine Krankheit als tödlich oder sehr schlimm bewerten und deswegen das Fasten pausieren. Noch jene, die in die andere Richtung übertreiben und alle noch so gefährlichen und schwerwiegenden Krankheiten missachten und trotzdem weiter fasten. Oder sich Jahr für Jahr in Bedrängnis und Erschwernis bringen. Meistens sind es die älteren Muslime, die einfach auf das Fasten nicht verzichten wollen und sich in große Gefahr bringen. Einige Betroffene können ihre Situation deswegen gut einschätzen, weil sie sich kennen und weil sie in der Vergangenheit Erfahrung mit dieser oder jener Krankheit gemacht haben. Was den Arzt angeht, so genügt es, wenn nur ein einziger Arzt die Situation einschätzt und bestimmt. Eine Zweitmeinung ist nicht erforderlich. Es muss sich lediglich um einen zuverlässigen Arzt handeln, der sich in seinem Bereich gut auskennt und weder in der Beurteilung zu streng ist, noch zu locker. Hierbei spielt es auch keine Rolle, ob es sich um einen Arzt oder eine Ärztin handelt. Und nach der korrekten Ansicht spielt es auch keine Rolle, ob der Arzt ein Muslim oder nicht Muslim ist. In der nächsten Aufnahme werden wir dann über das Nichtfasten aufgrund des hohen Alters und einer chronischen Erkrankung sprechen, inshallah. Wir werden dann auch klären, wie die Speisung eines armen Bedürftigen genau abläuft, wann man die Fidya umsetzen muss und so weiter. Möge Allah tabaraka wa ta'ala den Kranken dieser Umma Heilung geben und ihre Sünden tilgen. Ich bitte Allah subhanahu wa ta'ala uns an, Gesundheit zu schenken. Bis zum nächsten Mal. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.